Es tut mir sehr leid, Kollege Klarmann. Gewisse Vorkommnisse, über die wir noch an anderer Stelle reden müssen, zwingen uns leider dazu, mit verstärkten Hospitationen der Schulleitung zu beginnen. Nein, ich will bei dir bleiben. Ich will nicht, dass sowas nochmal... Ich lass dich nicht im Stich. Niemals! Ich habe an mich gedacht. So ist das, wenn man merkt, was mit einem los ist. Da gehst du in Kneipen und trinkst, um alles runterzuschlucken. Kennst du das? Wenn du abends dein Bett machst? Dieses Gefühl, dass diese Nacht vielleicht doch noch jemand klingelt. Aber es kommt keiner. Ja, Hoppa. Mein Kleiner, ja. Und. Ja. Hier weiß keiner, wie der andere heißt und wo er wohnt. Hier ist jeder allein. Und jeder hat Angst.